Manchmal ist ein Raum, in dem einer sitzt, leerer als ein Raum, in dem keiner sitzt. Und so fühle ich mich manchmal. Ich war ja auch bei einer Ärztin. Und der hat gesagt, Depression ist eine ganz normale Krankheit, wie Krebs. Da fehlen im Gehirn so ein paar Röhren. So Stoffe oder so. Schau, wie er lieb. Ja. Jetzt hab ich jetzt drauf. Fehlt das, was mir sagt, dass das alles nicht so düster ist, wie ich denke. Ist das geil. Oh. Schau. Finde ich sehr süß von dir, dass du eingeladen bist. Ja, klar. Ich hoffe, dass du den Bums hier auch. Ist lieb. Ich halt's nicht aus. Wie das eigentlich mit uns zwei beiden so weiter? Oder muss ich mich auch erst in das Auto legen, damit du dich für mich interessierst? Ja, das taugt ihm voll. Ich ruf dich an.